Hi, hallo, Tag zusammen. Ja, für heute habe ich gedacht, setze ich mal fort, was ich angefangen hatte mit Motorgeräuschen, die Fehlerursachen haben. Also war ja schon Steuerkettenspannergeräusche, Resonanzschwingungen, was hatten wir denn noch? Anlasserfreiläufe, wenn die lose sind. Ich meine gut, wenn ein Anlasserfreilauf komplett im Arsch ist, ist klar, dann rackelt der über, aber ich meinte halt dieses Klappern im tiefen Standgas. Naja gut, heute soll jedenfalls setzen wir das mal fort mit dem Geräusch Pleuellagerschaden. Pleuellagerschaden, ja, kommt nicht mehr so oft vor wie früher. Die meisten Motoren mit Pleuellagerschaden, die ich gemacht habe, waren Yamaha VMAX, 5, 6 Stück sagen wir mal. Zwei davon hatten gleichzeitig noch langgezogene Pleuelaugen und die anderen eben reinen Pleuellagerschaden. Eigentlich verursacht dadurch, dass bei dem Moped, also man darf nicht denken, das ist ein Sportmotorrad und knallt die mit voller Drehzahl über lange Distanzen über die Bahn, dann fliegen die ganz schön mal auseinander. Der Motor stammt ja ursprünglich, sag ich mal, aus der XVZ12, so einem Tourer, und ist nicht wirklich dafür ausgelegt. Man kann natürlich mal Gas geben, aber nicht auf lange und auch nicht ohne Ölkühler und auch nicht mit zu wenig Öl und auch nicht über 150 Kilometer, bis der kleine Tank leer ist oder so. Das können die nicht gut ab. Aber jetzt die Diagnose, wie man Pleuellagerschaden erkennt, ist eigentlich einfach. Es ist eigentlich ein relativ lautes Klopfen, so ab mittleren Drehzahlen würde ich mal sagen, je nachdem wie stark der Schaden fortgeschritten ist. Gewöhnlich ist es so, dass das Geräusch bei kaltem Motor unter Umständen noch gar nicht da ist, im Standgas zumindest nicht. Und dann, sage ich mal so, bei 3, 4 hörst du das, dass es anfängt zu klopfen. Je mehr Druck du machst, je mehr härter wird das schlagen. Der Unterschied, also und je heißer der Motor wird, je dünner das Öl, je heißer das Öl, irgendwann ist es vielleicht auch im Standgas da oder zumindest wird es sehr, sehr viel deutlicher. Das ist immer ein Zeichen, dass es sich um Pleuellagerschaden handelt, wenn es kalt erstmal gar nicht da ist oder ganz leise und mit zunehmender Erwärmung und Fahrstrecke und Drehzahl mehr wird. Und das ist ein Geräusch, was geht auch mit zunehmender Drehzahl nicht weg. Also das ist vielleicht untenrum nicht da, weil die Massenkräfte noch relativ, wie soll ich sagen, eventuell noch so gering sind, dass der Ölfilm das noch trägt, bevor das hart durchschlägt. Und wenn das Öl dicker ist, aber später wird das dann laut. Also ein Pleuellagerschaden kann manchmal hinterher bedeuten, du hast am Pleuel radial 2-3 mm Luft. Das ist dann schon ein harter Schaden. Wenn du ein paar Zehntel hast, dann hörst du das auch. Also sagen wir mal so, Radialluft sollte nicht da sein, bis auf das normale Lagerspiel, das ist halt ganz klar. So, Pleuellagerschaden, ja. Also die Reparatur ist natürlich möglich, ist aber teuer, weil einmal muss der Motor komplett zerlegt werden, dürfte ja jedem einleuchten. Dann muss man gucken, ja, sind alle Pleuel, ein Pleuel, was auch immer. Meist ist es halt nicht unbedingt so, dass alle Pleuel betroffen sind, sondern das, was mit der Ölversorgung, sage ich mal, am kritischsten lag. Aber trotzdem, der Hubzapfen muss neu geschliffen, also entweder kannst du die Welle komplett neu machen, du kannst sie wegschicken. Früher hat das mal Großwächter gemacht, später dann irgendwie hat das Steger übernommen, soweit ich das jetzt im Kopf habe. Habe ich schon oft machen lassen, war auch immer Taco, die bauen dann praktisch passend dafür passende Lagerschalen und schicken die mit. Aber es summiert sich halt, also ich erinnere mich jetzt zumindest an den Preis bei einer ZX12 RK war Pleuellagerschaden. Ich weiß aber jetzt nicht mehr, wie viele Pleuel betroffen waren. Auf jeden Fall, da kamen 3.500 € raus, wenn du alles zusammenrechnest. Also sage ich mal so, ist eine teure Geschichte heutzutage bei dem Riesenangebot, was es so an Motoren gibt, durch Sturzfahrzeuge und Unfallfahrzeuge, macht es eventuell mehr Sinn, einfach einen anderen Motor einzubauen. Wenn man so halbwegs weiß, aus welcher Quelle der kommt und dass der eben läuft und nicht auch wieder irgendeine Macke hat. Ja, aber eigentlich wollte ich noch sagen, dass es Geräusche gibt, die eine einfache Ursache haben und auch kostengünstig sind in Relation zum Pleuellagerschaden, die aber manchmal gar nicht so leicht zu unterscheiden sind. Also ich hatte selbst schon von Händlern hier mal eine VMAX von einem Händler aus Hannover. Der hat dem Kunden gesagt, es wäre ein Pleuellagerschaden. Ich muss sagen, es klang auch so. Ich habe das selbst auch erst gedacht, aber
Da war es so, kalt, leise, mit zunehmender Erwärmung, 2-3 Kilometer, weiß ich nicht mehr genau, aber fing es an, auch dieses typische Schlagen. Also die Geräuschkulisse und die Bedingungen, unter denen das auftrat, war sehr ähnlich. Lange Rede, kurzer Sinn. Im Endeffekt waren das aber nur die Krümmer, wo die innere Wandung gebrochen war. Das passiert ja häufiger bei Mopeds, die doppelwandig sind, dass die inneren brechen, und nur gewöhnlich klappert das dann. In diesem Fall war es wirklich so, dass das symptomatisch passte. Also kalt war nichts, da saß das, diese Bruchstücke irgendwie so auf Spannung, dass da nichts klapperte, und wenn das ein bisschen wärmer wurde, fing das an, dehnte sich so weit aus, dass das eben Geräusche gab, und durch den Gasdruck im Auspuffsystem, sage ich mal, hat das ganz ähnliches unter den gleichen Bedingungen beim Aufmachen, beim Standgas weniger. Es war täuschend ähnlich zu einem Pleuellagerschaden. Ich will sagen, wenn ihr einen Pleuellagerschaden vermutet und habt so ein Moped mit doppelwandiger Krümmeranlage, dann ist das durchaus möglich. Das gleiche Symptom hatte ich einmal bei einer GPZ 900R Carver. Und das sollte man halt vorher ausschließen. Nicht, dass man den Motor aufmacht, findet dann gar nichts und dann sieht man irgendwie, dass es nur doch die Krümmeranlage war. Also, das ist eigentlich schon damit das heutige Thema erledigt. Wenn mir noch was dazu einfällt, würde ich das dann nochmal... Achso, ja, und das unterscheidet sich halt, so ein Klopfen oder ein Schlagen könnte man jetzt durchaus vielleicht, wer es nicht so kennt, verwechseln mit einem losen Anlasserfreilauf oder einer Lima, die los ist, aber da ist es wirklich so, die würde im tiefen Standgas am lautesten klockern, und definitiv bei 2.000, 3.000 wäre es weg. Eine rotierende Masse, die lose ist, die wird immer leise, wenn die Drehzahl zunimmt, ab einer gewissen Gleichförmigkeit der Drehzahl, also der Umlaufgeschwindigkeit, sage ich mal, ist dann das Klappern weg. Bei Pleuellagerschaden halt im Gegenteil, das ist eventuell im Standgas nicht zu hören, wenn es jetzt noch nicht ein ganz extremer Pleuellagerschaden ist, und nach oben hinaus wird es immer härter, immer schlimmer, dass du von selber schon aufhörst, weil das so fürchterlich klingt. Ja, das war's für heute. Ist, glaube ich, ein bisschen länger geworden, mehr gequatscht, als ich eigentlich wollte, aber egal. Bis dahin. Ciao, ciao. Tschüssi.